Ich stelle euch gerne meine Gitarre Speedy Gonzales vor. Ihr seht, das ganz Spezielle ist natürlich die Lackierung und es ist wirklich das Speedy Gonzales drauf. Was an dieser Gitarre ganz speziell ist oder an der Lackierung ist, dass die Lackierung rundherum geht. Wenn ihr jetzt hier seht, ihr habt hinten dran auch Bilder drauf und es ist wirklich, es hat quasi keinen Übergang, also so muss ich sagen, es geht einfach weiter, das Bild rund um die Gitarre herum. Normalerweise ist amigs nur die Decke lackiert und das ist wirklich sehr speziell. Ein riesen Aufwand, ein Kollege von mir hat mir das gemacht, etwa 120 Stunden Arbeit und ist als Airbrush. Ja, und sonst ist natürlich die Bestuckung von der Gitarre ist auch speziell, wie sie verdrahtet ist. Also ich habe zum Beispiel hier splitten und danach habe ich Phasenumkehrungen, die ich hier habe. Oder ich kann auch hier splitten. Dann einen Dreiwegschalter drin. Ja, und das langt für mich eigentlich, um meine Sounds zu machen, die ich brauche. Floyd Rose habe ich nicht drauf. Das Floyd Rose ist halt immer ein bisschen so eine Sache. Wer es gerne hat, wer es nicht gerne hat. Mir gefällt Floyd Rose sehr gut. Was ich einfach am Floyd Rose hasse, ist, wenn ich die Gitarrenseite wechseln muss. Das ist immer ein bisschen aufwendige Sache. Ja, und was auch noch speziell ist, wo immer wieder darauf angesprochen wird, ist natürlich der Kopf. Es ist ein Reversed Headstock. Eigentlich ist der Kopf für eine linke Gitarre, also für einen Linkshändler, so muss ich sagen. Ja, mir gefällt es einfach und es gibt so ein bisschen einen speziellen Look. Ja, das wäre es eigentlich.